Grüße euch. Energetische Behandlung des Schnarchens. Annette hier. Ja, das ist so wie wenn ich in eure Nasen gucke, als wenn ihr da tierisch viel Katakomben habt. Ganz viele Höhlen und dann kommt die Luft rein und dann zieht die durch die Nase und dann kommt die an diese Katakombenwände und dann gibt es eine Brrrr und dadurch kommt der Schnarchen zustande. Halleluja. Und das ist teilweise so schlimm ausgeprägt, dass es über die ganze Nase reingeht in den Rachen. Wie so ein, als wenn ich ein Netz hier gestrickt habe und das ist in der Nase. Halleluja. Halleluja. Gifte, giftige Raumluft, giftige Kopfkissen, Bettwäsche, Matratzen. Halleluja. Ich gebe jetzt nur ins Feld, was da rein soll, ihr Lieben. Halleluja. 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 Weil Schnarchen ist Streptokokken, laut Anthony William, und eine schwere Leber. Was denn für mich logisch ist mit diesem Netzwerk an Giften und Co. und Katakomben, die man da gebaut hat und wo die Luft dann halt schwerlicher durchgeht. Halleluja. Halleluja. Also muss das Netzwerk weg, die Katakomben weg, dass die Luft da wieder besser durchflutschen kann. Halleluja. Ich schnippel das jetzt alt ab und dann muss ich diese ganzen Dinger aus dem Körper rausholen. Diese ganzen Dinger, wisst ihr? Ja, seht ihr? Ihr lasst los. Ihr lasst los. Halleluja. Halleluja. Bäuerchen, guck mal an. Halleluja. Druck aus der Leber lassen. Ah, okay. Halleluja. Mehr trinken, damit die Schleimhäute schön durchfeuchtet sind. Belebtes Wasser. Halber Liter, gutes Wasser. Eine halbe Zitrone. Quetschi, quetschi. Rinn da das Wasser. Oder mit Ahornsirup. Nee, mit Honig. Honig besser. Oder Orangensaft. Das ist schön offen. Oh, das geht bis hier oben alles jetzt auf. Halleluja. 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 Gott, passiert da gerade viel in eurem Feld. Ich Jetzt schmier ich all die Wunden zu. Der Heilmörtel in Action. Bisschen taube Zungenspitze. Habt ihr jetzt? Oh. Halleluja. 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 Seid ihr wieder wach? Seid ihr wach? Seid ihr wach? Halleluja. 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 Ihr zieht euch jetzt aus dem Giften zurück, rückwärts geht ihr da raus, um wieder frische Luft zu atmen.
Halleluja. Und wenn ihr das macht, dass ihr euch zum Beispiel einen Luftreiniger holt oder sonst irgendwas, wisst ihr? Halleluja. Rote Sachen, wisst ihr, für die Leber. Rote Drachenfrüchte. Rote Beete liegt da. Rote Traubensaft. Rote Trauben. Alles, was rot ist, ist gut. Und essbar, ne? Manche IKs denken, oh, das ist rot. Kugelschreiber esse ich mal. Ha, ha, ha. Halleluja. Nacken geht auf, Atlas geht auf, unterer Kopf geht auf. Hals geht auf. Halschakra geht auf. Dreck geht raus. Halschakra entwickelt sich wieder so, wie es sein soll, wie es schwingen soll. Halleluja. Halleluja, die Stimme verändert sich. Bei Männern tiefer, bei Frauen klarer, zärtlicher, weiblicher. Halleluja. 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 Friede, Freude, Eierkuchen. Wie war das für euch? Ein Fest für euch? Freude? Super. Ich hab euch lieb, ihr süßen Engel. Ich wünsche euch von Herzen alles Liebe, alles Gute und ich freue mich auf den nächsten Streif für euch. Macht's gut, ihr lieben Engel.